Ich will kein Kind haben, das weißt du. Du hast die Wahl, das Kind oder ich. Armer Ewald. Fass mich bitte nicht an. Es ist unsinnig, in dieser Welt zu leben. Es ist unsinnig, noch einen Unglücklichen in diese Welt zu setzen. Es ist Unsinn, zu glauben, dass es einer besser haben wird. Aber das sind doch bloß Ausflüchte. Nenn es, wie du willst. Ich bin selbst ein unwillkommenes Kind gewesen in einer Ehe, die Hölle war. Weiß der Alte überhaupt genau, ob ich sein Sohn bin? Das mag alles ganz gut und schön sein, aber das entschuldigt doch nicht, dass du jetzt so dummes Zeug redest. Ich muss um 3 Uhr in der Klinik sein und ich habe weder Zeit noch Lust, diese Frage weiter zu erörtern. Du bist feige. Ja, genau. Dieses Leben ekelt mich an. Ich habe nicht die Absicht, eine Verantwortung zu übernehmen, die mich zwingt, einen Tag länger zu leben, als ich will. Das weißt du. Und du weißt auch, dass meine Auffassung nicht Hysterie ist, sondern mein voller Ernst. Ich weiß nur, dass es falsch ist. Es gibt kein richtig oder falsch. Der Mensch folgt seinen Bedürfnissen. Das steht schon im Lesebuch der Volksschulen. Und das wären welche Bedürfnisse? Du hast das verdammte Bedürfnis, am Leben zu sein, am Leben zu bleiben und Leben zu zeugen. Und du? Ich habe das Bedürfnis zu sterben, unwiderruflich tot zu sein.